Bei der gräst vun de verschiedenen Infrastrukturen, die in dem neuen intermodalen Terminal fënnt, muss de Bodem vum 32 Hektar großen Areal große Lachte standhalen. Op der neuer intermodaler Plattform sind unter anderem auch zwei sogenannten Autoroute ferroviaire zu fannen. Dat sind Maschinen, mit denen Zimmermorke vun de Kamion können, ohne Hülle vun engem Kran, op an aufgelöde gin. Op Knappdruck können die beweglech ihre Stieler vun de Spezialwaggon ugehowen an einem 30 Grad gedreht gin. Die ganz elektromechanische Installation leiht op Supporen aus Beton. Für das diese Schnitt mit der Zeit sitzen an am allerschlimmsten Fall reißen, muss der Boden ënnertine stabilisiert und verstärkt gehen. Für der Fichtigkeit vom Schwimmland vun der Diedlinger Bach entgegenzuwirken, goufe 500 arméiert Betonspeil mat enger Längt vu bis zu 18 Meter ugefertigt. Dafür goufe deicht alkeiers im metallenen Typ op die gewünschten Dave an den Boden gedrückt, an Herno an der Mitte mat enger Schrauf herausgehirlecht. Mam Typ gëtt verhindert, dass der Boden direkterem an dat frisch gebote Lach zurückfällt. Es überall fertig gebot Ginners gëtt Lach mat enger metallene Armatur ausgekleet a betoniert. Bei den Terrassementsarbechten vun enger halber Million Meter Küb Bodem wo doch misse speziellen geologischen Umständen Rechnungen gedroht gin. Op verschiedenen Deler vom Sitz enthält der Boden nämlich e großen Deel Urle Schiefer an Pyrit, ein Material, das bei Temperatur- oder Feuchtigkeitsschwankungen Tendenz hat, zu quellen an auf lange Sicht sich zu setzen. Für diesem Umstand entgegenzuwirken, ging ein größer Unzahl von den sogenannten Mikropyren realisiert. Dafür gi Lächer gebohrt, an Metalle Stangen bis zu 20 Meter an den Boden angegraben. Zum Schluss wird nach einer hohem Druck Zementschlamm angespritzt. Wenn die bis enke ausgehärt ist, hält die Mikropyre durch seine Reibung am Boden rundherum einen großen Teil von den Kräften ab und vermeidet man, dass es zu Hirwungen vom Boden kommt. Für so Hirwungen, aber auch Setzungen in den überdimensionierten Portalkraner zu vermeiden, oder heimissende Boden verstärkt gehen. Für das Gewicht und Bewegungen von den Kraner gleichmäßig auf den Boden zu verteilen, gouft es op 700 Meter lange Betonsockeln installiert, die von insgesamt 400 arméierte Betonspeil gedrohen gin.